Zähne reicht aus. Seine Faust ist der ruhmreiche Nacht. Oh, so eine gute Schelle. Kinder, was ist diese Schelle, von der ihr sprecht? Unser Großvater verteilt sie. Sei vorsichtig, wenn du keine willst. Ich bin sicher, dass ich ihr widerstehen kann. Viele Hasenfüße sagen dasselbe. Er braucht nur eine Faust, eine Schelle. Boom! Wie ein Wolf, der mit seinen Knöcheln heult. Tja, jetzt bin ich wirklich neugierig. Ha! Gut. Das Schicksal klopft an deine Tür. Großvater, hier will jemand eine ordentliche Schelle. Hallo. Ja, ich bin überwältigend stark. Über alle Maßen. Doch es ist nicht der Rede wert. Bist du ein Dränger? Dann sollten wir Kriegsgeschichten und Weisheiten über einen Becher Met am Herdfeuer teilen. Du suchst Weisheit? Werde kein Held wie ich. Diese Schelle ist wie ein Fluch, der auf mir lastet. Die Kinder haben meine Neugier geweckt. Dein bescheidenes Auftreten umso mehr. Ja, ich bitte dich. Das muss nicht dazu führen, worauf du wahrscheinlich hinaus willst. Tja, du ziehst besser weiter, wenn du nicht eine Fausthöhle als Gesicht haben willst. Kinder, hört auf, so zu reden. Ich will sie nicht einsetzen. Ich wünsche wirklich, diese Schelle zu sehen und sie mit meinen bescheidenen Fäusten zu besiegen. Ach, das wird keinem von uns Freude bereiten, fürchte ich. Steh mir bei, Herr. Ach, und so vergeht mein Tag. Und das war's. Nie zuvor wurde ich besiegt. Ich bin erstaunt, verwirrt. Das hätte ich nie für möglich gehalten. Du hast meiner Schelle widerstanden. Dafür teile ich meinen Schatz mit dir, den mir meine Schelle über die Jahre eingebracht hat. Lohn für eingeschlagene Schädel. Ich fühle mich von meinem Vermächtnis befreit. Nun kann ich endlich ein gewöhnliches Leben führen. Dem Himmel sei Dank. Der Schatz, den er versprach. Seine Schelle bescherte ihm ein Meer an Reichtümern. Die Kinder haben eine Sammlung derer, die eine Schelle bekamen.